Hey, wir sind Timo und Alina und nach einer Europatour mit unserem selbst ausgebauten Sprinter sind wir wieder zurück in Deutschland. Und hey, wir bauen wieder einen Sprinter zum Wohnmobil aus. Den werden wir aber am Ende verkaufen. Bei Interesse melde dich einfach und viel Spaß bei unserem Ausbauvlog diese Woche. In unserem ersten Sprinter-Ausbau haben wir ein festes Bett verbaut. Das hat viele Vorteile, wie zum Beispiel der enorme Stauraum unter dem Bett. Dieses Mal wollten wir aber etwas anderes ausprobieren. Guten Morgen! Guten Morgen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. In diesem Video geht es um das Thema Bett, was genau hier hinkommen soll. Und es soll ein ausziehbares Bett werden. Vor jedem Projekt machen wir uns zuerst einmal Pläne und Zeichnungen. Haben schon eine Menge Zeichnungen von dem Van gemacht. Der Plan ist soweit fertig. Ungefähr ist eine grobe Skizze. Und da mache ich mich jetzt mal dran. Das Grundgestell von dem Bett besteht aus Latten, die fest miteinander verbunden werden. Wie ihr bereits gesehen habt, benutzen wir zum Herausziehen des Lattenrostes zwei Auszüge. Es sind zwei Schwerlastvollauszüge. Zusätzlich wird der ausziehbare Lattenrost im ausgefahrenen Zustand in der Küchenzeile abgestützt und auch verrastet. Das seht ihr aber in dem nächsten Video. Die komplette Konstruktion war gar nicht so einfach umzusetzen und bedarf schon einer gewissen Denkarbeit. Wir mussten viel nacharbeiten, bis es so wurde, wie wir uns es vorgestellt haben. Wir bieten übrigens auch Van-Ausbauberatung an. Schau gerne in die Videobeschreibung oder in den Kommentarbereich. Dort findest du einen Link dazu. Ne, bist schon fertig mit den Latten? Ja, geschlafen wird nicht. Ja. Ach du Heilige. Ja, sind noch nicht festgeschraubt. Bin dabei. Dadurch, dass wir über 130 Löcher machen müssen in die ganzen Latten vom Lattenrost, haben wir uns jetzt mal eine Bohrschablone gemacht. Der letzte. Es sind unfassbar viele Bohrungen, die man machen muss. Fäustchen. Ja. Wolltest du mal cool sein? Ja, hat nicht geklappt. Cool, Kinder. Ja, das hat man schon cool sein. Hat sie? Ja. Wir haben mittlerweile Freitag und passend zum Wochenende haben wir das Bett auch fertig gekriegt. Und ich denke, wir zeigen euch das jetzt mal genauer. Also hier sind Auszüge verbaut, damit man das Bett hier ganz einfach rausgleiten lassen kann. Denn hier befindet sich die Küche, das heißt, von der Seite kann man es gar nicht ausklappen, sondern meistens nur von dieser Seite. Deshalb ist es super, wenn es leichtgängig ist. Und das ist es. Tada! Unser Ausziehbett ist wie die meisten Ausziehbetten aus zwei separaten Lattenrosten aufgebaut, die sich ineinander verschieben lassen. Der ausziehbare Lattenrost ist hier hinten unten an einem Balken befestigt, der unter den anderen Balken praktisch vorläuft. Wir hatten am Anfang Probleme, dass die Latten aneinander gescheuert haben. Deshalb haben wir alle nochmal rausgenommen. Ey, das war eine Arbeit, wirklich. Das hat so lange gedauert. Stell dich mal vor, alle Latten befestigen und alle wieder rausnehmen. Also, oh. Genau. Und als wir sie draußen hatten, haben wir in der Mitte unten was weggehobelt. Ich glaube so 4,5 Millimeter, alle. Ja. Und dann haben wir es wieder eingebaut und dann ist es astrein gelaufen. Ihr seht's ja. Ja, richtig gut. Da reibt gar nichts mehr. Ja. Und genauso wollten wir es auch haben. Ja. Und das war uns auch wichtig, deshalb haben wir auch die Auszüge genommen, dass einfach nichts reibt und man es von einer Seite ausziehen kann
und dass es einfach leichtgängig ist. Ne? Ja. Das ist es halt und ich finde es so faszinierend. Ich könnte es wirklich den ganzen Tag machen, das ist so cool. So, jetzt lassen wir drin, ich erzähle mal weiter. Ja, was gibt's noch darüber zu sagen? Wir haben hier eine Menge Kisten. Oder Kisten, Schubladen, Staufächer. Genau. Hier drüben, da kommt hier eine Öffnung rein und da kommt die Außendusche hin. Das ist eigentlich nur eine Blende hier, genau. Genau, das ist nur eine Blende. Das hier, Alina, darf zu deiner Kiste du was ja, sagen. Baby. Ja, das ist eine ganz große Kiste, die ist auch noch gar nicht befestigt. Da sind keine Auszüge dran, deswegen bewegt sie sich nicht komisch. Wenn man nicht möchte, dass die Bettwäsche auf dem Bett liegt, dann verstaut man die Bettwäsche hier in der großen Kiste. Und diese Kiste soll, wie viel Kilo noch halten, die Auszüge? 45, 45, genau. Es kommt auf jeden Fall, kann die Kiste ordentlich Gewicht halten, man kann sie vollpacken, so ist es gedacht. Ich glaube, ich passe sogar in diese Kiste rein, weil die so groß Ja, ist. ist ziemlich groß. Ja, also mega Kiste. Es muss halt noch alles angepasst werden. Und Genau. hier drüben haben wir die Scharniere auch noch nicht angebracht. Genau. Alina, würdest du kurz den abmachen? Ja, man sieht, der Leim ist noch nicht ganz getrocknet. Ja. Genau. Ihr seht, die Scharniere sind noch nicht dran, aber hier hinten kommt die Standheizung hin und hier vorne Technikraum, also die Batterie. Und hier kommt der Ladebooster, der Solarregler, alles, was man so braucht, kommt alles ins Bett. Wird alles integriert. Also ich bin total überrascht, wie gut es eigentlich funktioniert hat. Also man musste wirklich viel nacharbeiten, aber ansonsten finde ich das Prinzip echt klasse. Es ist auf alle Fälle, macht einen sehr hochwertigen Eindruck, aber ohne Aluleisten, die haben wir auch nachträglich erst rein konstruiert. Ohne Aluleisten wäre es ein bisschen, Lapprig. ja, wie der Schwabe sagt, lommelig. Lommelig, genau, lommelig. Dann wäre es zu ja. lommelig geworden. Ja, also auf jeden Fall war es notwendig, die anzubringen und ich finde, die Lösung ist wirklich toll. Wenn ihr das Bett nachbauen möchtet und Hilfe dabei braucht, dann bucht doch sehr gerne eine Van-Ausbauberatung bei uns. Wir bieten mittlerweile so etwas an. Mehr Informationen findet ihr auf unserer Internetseite und den Link dazu findet ihr unten in der Videobeschreibung. Genau, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da. Genau, ja. Abonniert auf jeden Fall unseren Kanal, Auf das jeden bringt Fall. uns wirklich weiter. Ja, vielen Dank schon mal dafür. Und wir sehen uns nächste Woche, würde ich sagen. Sehr gerne. Ciao. Ciao. Willst du mal dazukommen, Timo? Ja, würde ich gern, aber das Bett ist noch nicht im Boden festgeschraubt. Ach, Die Auszüge halten zwar 100 Kilo und das wiege ich noch nicht. Noch nicht ganz. Aber ja, Stimmt, ja. ihr seht, es wirkt zwar fest, weil es gerade beschwert wird. Aber es du ist, nicht gesagt. das ganze Bett ist noch nicht in den Van geschraubt. Stimmt. Und die Auszüge müssen auch noch komplett befestigt werden. Genau. Hängen wir an 2 Schrauben. Genau, das müssen wir noch machen. Mhm. Ja. Genau. Hier haben wir eine Schraube drin und die haben wir noch nicht. Die lassen wir auch noch frei, bis wir alles lackiert haben. Stimmt, genau. Denn im Holz, je häufiger man eine Schraube reinschraubt, desto weniger hält's auch. Ja, sparsam, sparsam, sparsam. We know how it goes.